Meer leuchten von Hermione von Preuschen Tief ist die Nacht und tausend Sterne leuchten, Schwül ist die Luft, es glimmert um die feuchten Salzbriesen heimlich, Wie von Funken auf, das Riesenschiff durchpeitscht die Flut im Lauf. Was gleist dort je aus ihren wilden Schäumen Das rote Meer entlang in lichten Säumen, Violenflammen buntes Phosphorlicht, Das um den Kiel in blauen Strahlen bricht, Als wenn aus tiefen Lichtmysterien brächen, Zum Himmel hell in Flammenzungen sprächen, In unerhörtem Glanz die Meeresbahn säumt's, Unser Schiff, den schwarzen Riesenschwan, Will in die Augen dir die Tränen feuchten, Aus tiefster Nacht ein neues Leben leuchten, Aus allen Tiefen Phosphorblau herauf, Das Wunder glüht, weit schießt die Seele auf. KWUUHUHUFB Untertitelung des ZDF, 2020